Georeisecommunity.de präsentiert die Fauna fremder Reiseländer. Heute der Sangria-Taucher. An den Stränden einer kleinen Mittelmeerinsel, im Dickicht 1,50 Meter langer bunter Strohhalme, die aus Blecheimern herausragen, ist der Sangria-Taucher das ganze Jahr über zu entdecken. Dieser lustige Gesell ist nicht nur wegen seines sehr farbenfrohen Federkleides einfach auszumachen, auch seine Rufe verraten schnell den Standort einer Sangria-Taucherkolonie. In kleinen Gruppen versammeln sich die Sangria-Taucher um kleine Tränken. Hier nehmen sie ihre Hauptnahrung, vergorene Trauben und Zitronenscheiben, zu sich. Nicht lang schnacken, Kopf in Nacken! In der sengenden Mittagshitze wird dann eine erstaunlich schnelle Mauser vollzogen. Das bunte Bauchkleid wird abgelegt und die blanke rote Haut der Sangria-Taucher kommt zum Vorschein. Boah, ist das heiß hier. Keine Frauen, nur Hitze. Wahrscheinlich dient das dazu, die vielen Bürzeldrüsen zu entlasten, die nun unablässig Sekrete produzieren. Ey, noch ein Eimer Sangria! Der natürliche Feind des Sangria-Tauchers ist der Finkergockel bzw. die Finkerhenne, eine aus Deutschland eingeschleppte Art, die ungemein viel Ruhe benötigt. Aber über die berichten wir in einer unserer nächsten Folgen. Noch mehr Infos und Tipps rund um den Urlaub gibt es auf www.geo-reisecommunity.de.